Servus zusammen! Heute habe ich euch mal wieder einen schönen Tanz. Und zwar ist der Tanz Homesick Heart. Der Song dazu stammt von Kane Brown und heißt Homesick. Die Cholegrafie dazu stammt von Madison Lohmann. Der Tanz hat zwei Beleisen Kauts. Die Wände, keine Rückenkarten wie es gibt. Und den zeige ich euch jetzt nochmal. Den Arm mit dem rechten Fuß nach rechts. Rechts. Takt für links. Schaffeln, linke Steine, Vertretung. Step halb. Und dann machen wir nochmal eine Vertretung, wo ich schaffe sie nach rechts. Und dann machen wir nochmal. Sieben, acht. Rechts. Takt. Schaffel, viertel. Step halb. Schaff sie viertel. Nochmal. Sieben, acht. Rechts. Takt. Schaffel, viertel. Step halb. Schaff sie viertel. Dann haben wir das Gewicht am rechten Fuß. Einmal mit dem Zelt. Sieben, acht. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben und acht. Die zweite Nacht kommt. Die zweite Nacht kommt. Die zweite Beleisen. Fuß hinter dem rechten. Behind. Viertel, drehung. Nach rechts. Dann kommen zwei Schaffeln. Einmal links, einmal rechts. Linke Fuß nach vorne. Step. Viertel, drehung. Rechts herum. Sieben, acht. Behind. Viertel. Schaffel links. Schaffel rechts. Step. Viertel, drehung. Step. Viertel. Schaffel rechts. Step. Viertel. Und schaffel links. Sechs. Okay. Andern mit dem Zelt. Sieben, acht. Eins, zwei, drei, vier, fünf und sechs. Sieben, acht. Nicht vergessen. Am Fluss. Am rechten Fußes Gewicht. Und vom Platz zwei. Rechts, touch. Schaffel Viertel. Sieben, acht. Rechts, touch. Schaffel Viertel. Step halb. Schaffel rechts. Step. Viertel. Schaffel links. Schaffel rechts. Step. Viertel. Gut. Haben wir schon den Elf, den Punkt hat? Step Viertel. Gewicht noch einmal zum rechten Fuß. Jetzt geht's mit links über rechts weiter. Cross Side. Sailor Step. Mit links. Dann mit rechts über links. Also beide Male. Jetzt bei den nächsten vier. Und dann bei den anderen vier. Immer vorne drüber. Die erste. Cross Side Sailor Step. Haben wir natürlich links. Dann geht's mit rechts weiter. Rechts über links. Cross Side. Behind Side. Also beide Male. Sieben, acht. Cross Side Sailor Step. Cross Side Behind Side. Gewicht dieser Fluss links. Noch einmal nach dem Step Viertel. Links über rechts. Jetzt geht's weiter. Sieben, acht. Cross Side Sailor Step. Cross Side Behind Side. Und noch die Zähne. Sieben, acht. Eins, zwei, drei und vier. Fünf, sechs, sieben, acht. Und noch ganz vorne. Mach recht mit Rampen. Rechts. Touch. Sieben, acht. Rechts. Touch. Shuffle. Viertel Step. Halb. Chassis. Recht. Behind. Viertel. shuffle, links, shuffle, rechts, step, viertel, cross, side, sailor, step, cross, side, behind, side. Jetzt auch ein liebstes Gewicht. Jetzt kommen wir zum letzten acht. Jetzt geht es weiter mit einem Crossrock, rechts über links, Crossrock, shuffle, verabrede, lehung, rechts herum, und eine Rockstep, coaster, cross. Zeig euch einmal, sieben, acht, Crossrock, shuffle, viertel, Rockstep, coaster, cross. Nochmal. Links haben wir das Gewicht, rechts über links, Crossrock. Sieben, acht, Crossrock, shuffle, verabrede, Rockstep, coaster, cross. Und noch mit zehn. Sieben, acht, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben und acht. Jetzt die Füße, das Gewicht am Innenfuß, können wir anfangen wieder, rechts, touch, shuffle, viertel, rechte Runde. Also das ist ein Vierwandtanz. Gut, und dann machen wir das von Platz vorne. Sieben, acht, rechts, touch, shuffle, viertel, step, halb, chassis, rechts, die Rang, viertel, schaftel, schaftel, links, schaftel, rechts, step, viertel, cross, side, zähle, step, cross, side, behind, side, cross, rock, schaftel, viertel, rock, step, coaster, cross. Gut, das war's schon. Vielen Dank für die Fans. Sehr schöne Musik. Cody Raffin ist auch sehr gut, mal tanzen aus dem Blumen. Und ich hoffe, der gefällt euch und wünsche euch dann viel Spaß beim Lernen oder beim Üben. Bis bald. Ciao, ciao. Noch ein kleiner Nachrag zum Tanz. Der hat auch ein offizielles Ending. Und zwar, die letzte Tanzrunde, kommen wir Richtung 9 Uhr raus, mit dem Rock, step, coaster, cross. Hier, stellen wir einfach den rechten Fuß über den Lieben und machen drei, fünf, drehen und auf der Stelle links herum, Richtung 12 Uhr. Das zeige ich euch einmal. Wenn wir mal an der Stelle raus, cross, rock, shuffle, viertel, rock, step, coaster, cross. Okay, hier einfach den rechten Fuß über den Dicken stehen, auf den Ball oder auf die Füße. Teil der Verbläuung links herum. Dann schauen wir uns ins Bett vor. Und fertig ist der Tanz. Dann schauen wir nicht mehr um die Bühne oder nicht mehr um die Band. Und das ist auch schön das Ende. Okay, das zeige ich euch einmal noch mal. Den rechten Fuß über den Ritten, cross, rock, sieben, acht, cross, rock, schaffe, viertel, roll, step, cross, step, cross, step, drei, verdrücken, Richtung 12 Uhr. Gut, das war mein kleiner Abtrag. Und dann wünsche ich euch viel Spaß, kann man lernen, beim Üben und an dem Thema ist bestimmt bei der Ecke auf meiner Tagspflege wieder. Bis bald. Gut, das war mein kleiner Abtrag. Cau pega. Gut. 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 Gut, gut. Vielen Dank.